Wir preisen dich, Gott, mit allen Geschöpfen, die aus deiner machtvollen Hand hervorgegangen sind. Dein sind sie und erfüllt von deiner Gegenwart und Zärtlichkeit, gelobt seist du. Sohn Gottes, Jesus Christus, wir glauben, dass durch dich alles geschaffen wurde. In Marias Mutterschoß nahmst du menschliche Gestalt an. Du wurdest Teil dieser Erde und sahst diese Welt mit menschlichen Augen. Jetzt lebst du in jedem Geschöpf, mit deiner Herrlichkeit als Auferstandener. Gelobt seist du. Heiliger Geist, tröste der Welt. Mit deinem Licht kommt Liebe in die Welt. Du schenkst Gemeinschaft unter uns Menschen und mit deiner ganzen Schöpfung. Du lebst in unseren Herzen, um uns zum Guten anzutreiben. Gelobt seist du. O Gott, dreifaltig einer, du kostbare Gemeinschaft unendlicher Liebe, lehre uns, dich zu betrachten, auch in der Schönheit der Schöpfung, in der Schönheit des Universums, in allen Lebewesen, wo uns alles von dir spricht. Erwecke unseren Lobpreis und unseren Dank für jedes Wesen, das du erschaffen hast. Schenke uns die Gnade, uns innig vereint zu fühlen mit allem, was lebt. Gott der Liebe, zeige uns unseren Platz in dieser Welt. Zeige uns zu lieben und in deinem Sinne zu handeln, um alles Leben zu schützen, um eine gute Zukunft zu bereiten für alle, die nachkommen, damit dein Reich kommt, das Reich der Gerechtigkeit, des Friedens, der Liebe und der Schönheit. So bitten wir um deinen Segen für diese Landesgartenschau. Für alle, die einen Beitrag leisten, für alle Helferinnen und Helfer, lass zusammenwachsen, was getrennt ist. Und halte Unheil und Schaden fern. Schenke den Besucherinnen und Besuchern Freude an deiner Schöpfung und nachhaltige Begegnung. Und so segne euch der gütige und ewige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Vielen herzlichen Dank, lieber Kardinal, lieber Landesbischof. Schön, dass Sie zu uns gekommen sind. Und ich darf Sie auch gleich bitten, auf der